Servus Leute, ich habe folgendes Problem, und zwar quietschen meine Bremsen hinten ganz fürchterlich, ganz stark quietschen die. Und ich zeige euch jetzt in dem Video, wie ihr das Quietschen beheben könnt. Und zwar entgrade ich die Bremsbeläge und tue sie neu einschmieren mit Anti-Quietschpaste. Und dann sollte sich die Sache auch erledigen. Und zwar dafür müsst ihr das Rad runternehmen und den Bremssattel, also dass ihr an die Beläge drankommt. Hinten am Bremssattel habt ihr dann diese Kappen hier, die einfach mit dem Schraubenzieher raushebeln. Und hier oben nochmal einmal. Die einfach raushebeln und darunter liegen dann die Schrauben, die den Bremssattel befestigen. Die Schrauben sind Innensechskant oder Imbus. Die Größe, ich meine 7er oder 8, ja 7er. Mit denen könnt ihr dann das Ganze lösen. Und am besten immer erst beide lösen und dann die Schrauben ganz raus machen. Weil sonst kommt euch der Bremssattel entgegen. Das sind dann so Schraubenbolzen. Die müsst ihr dann auch sauber machen, gucken, dass die gut laufen und gegebenenfalls auch nochmal einschmieren, weil der Bremssattel auf denen drauf leicht. Wenn ihr dann beide Schrauben draußen habt, könnt ihr den Bremssattel schon runternehmen. Gegebenenfalls könnt ihr auch hier mit einem Schraubenzieher rein und ihn leicht raushebeln. Aber meistens, wenn es rausgeht, braucht ihr das nicht. Wichtig ist, dass wenn der fest ist, es kann auch sein, dass ihr die Handbremse nicht gelöst habt und dann ist es auch fest. Deswegen auch immer darauf achten, dass die Handbremse gelöst ist. So, das sind dann jetzt die Belege. Die werden wir jetzt gleich entgraten. Genau. Der eine Belag dann oben dem Kolben sitzt, einfach hier die Daumen rein und runterdrücken, dann kommt er raus. Der hat hier so Klemmen, mit denen er in den Kolben reingedrückt ist. Ich mache jetzt dann erstmal den ganzen Schmutz hier mit einer Drahtbürste weg, damit die Belege nachher auch wieder gescheit laufen können. Einfach mal kurz drüber, dass alles weg ist. Wenn ihr dann die Belege sauber gemacht habt, könnt ihr mit einer Feile oder einem Schleifbock, je nachdem, hier einmal die Kante brechen, heißt einmal schräg über die Ecke drüber gehen, damit keine gerade Fläche mehr da ist. Das machen wir dann mit beiden Belegen. Beim Entgraden fahre ich dann immer so 1- bis 2-mal über die Ecken, oder also über die Kanten, besser gesagt. So, dass das sozusagen schön abgerundet ist. Ja, ein paar Mal drüber. Und das machen wir dann hier an der Fläche, an der Kante und hier unten an der Kante. Ich habe es dann jetzt an beiden Belegen gemacht, man kann sie ganz gut sehen. Die Kanten hier habe ich weggeschliffen, genauso wie hier und hier. Und jetzt können wir eigentlich alles schon einbauen, aber bevor wir es einbauen, müssen wir jetzt den Sitz von den Belegen, das heißt am Auto, am Bremssattelträger, sauber machen, damit die Belege auch gut laufen können. Vor dem Einbau auch noch gerne und eigentlich immer mache, dass ich mit ganz rauem Schleifpapier ein paar Mal kurz über die Belege auf die Lauffläche drüber gehe,
damit, weil wenn die heiß werden oder so, kann diese Verglasung an den Belegen entstehen. Das nennt man auch Fading. Und das versuche ich sozusagen damit abzutragen, damit wieder der Belag frisch ist. Hier ein paar Mal drüber. So, das reicht schon. Genauso wie hier. So. Und jetzt können wir weitermachen. Die Belege laufen hier auf den Flächen und hier hinten. Genauso wie hier oben und hier. Und das machen wir dann sauber. Ich nehme dazu auch wieder eine Drahtbürste und fahre einfach ein paar Mal darunter. Das solltet ihr auch, wenn ihr Belege wechselt oder die Scheiben wechselt mit Belege, immer sauber machen. Damit die Belege nicht verkanten und hängen bleiben. Genau. Für die Belege gibt es dann extra so Paste, die man hier hinschmieren kann. Und man muss sie da wirklich, da wo sie laufen, also hier, sprich, das ist der Belag und der würde jetzt hier so drauf laufen, vor und zurück. Und den einschmieren. Ich kann jetzt mal direkt schon reinmachen. So. Und auch darauf achten, dass ihr nicht auf den Belag diese Paste bekommt. Den zweiten Belag müssen wir dann jetzt wieder in den Sattel reindrücken. Dazu einmal hier ansetzen und reindrücken. Das war's schon. Jetzt könnt ihr auch den Sattel gleich wieder hier oben einfahren. So. Als nächstes macht ihr dann jetzt wieder hier hinten die 2 Schrauben rein, die aber davor noch einmal sauber machen, vielleicht auch mit der Drahtbürste und auch nochmal frisch einschmieren. Wenn ihr dann die Bolzen eingeschmiert habt, könnt ihr die auch direkt schon wieder einfach hier reindrücken. Das gleiche auch hier unten reindrücken. Und dann merkt ihr, wenn sie ins Gewinde kommen, und sobald sie dann im Gewinde sind, könnt ihr sie auch wieder festschrauben. Wenn ihr dann beide Schrauben wieder fest habt, könnt ihr diese Deckel von den Schrauben wieder drauf drücken. So. Als letztes macht ihr dann die Klammer hier wieder drauf. Dazu einmal hier an den äußeren anlegen und dann einfach reindrücken. Es ist ein bisschen schwer, aber es geht. So, und dann auf den richtigen Sitz prüfen, einmal hier reindrücken, mit dem Schraubenzieher und einmal hier reindrücken, dass ihr wirklich sicher seid, dass es richtig sitzt. So, und dann könnt ihr jetzt wieder das Rad drauf machen und dann sollte das Quietschen weg sein. Das macht ihr dann natürlich auch auf der anderen Seite und das war's dann. Ich hoffe, ich konnte euch weiterhelfen und lasst auch ein Gefällt mir da. Danke. Also, ciao, ciao.